des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf das heiligste Herz Jesu, deines geliebten Sohnes, mit all seinen Bergen, die auf Erden vollbrachte. Zum Ersatz, für all das Gute, das ich heute und alle Tage meines Lebens unterlassen habe. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf das heiligste Herz Jesu, deines geliebten Sohnes, mit all seiner Liebe, womit er auf Erden seine Werke vollbrachte. Zum Ersatz, für alle Nachlässigkeit, wie ich mir heute und alle Tage meines Lebens in der Übung des Gutes zuschulden kommen ließ. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf das heiligste Herz Jesu, deines geliebten Sohnes, mit all seinen Schmerzen und Leiden, die er für unsere Erlösung erlitt. Zur Verzeihung aller Sünden, die ich heute und alle Tage meines Lebens in Gedanken, Worten und Werken begangen habe. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Jahrhunderte altes Bittgebet. Lieber Heiland, sei so gut. Lass doch dein teures Blut in das Fegefeuer fließen, wo die armen Seelen büßen. Ach, sie leiden, große Bein, wolltest ihnen gnädig sein. O Maria, Mutterlieb, ihnen deinen Segen gib. Auch für sie sind deine Tränen einst geflossen, zu versöhnen unseres Herrn Gerechtigkeit, Mutter der Barmherzigkeit. Durch Maria inniglich, Jesu, wir bitten dich, höre das Gebet der Deinen, die sich alle hier vereinen. Nimm die armen Seelen durch, heute in den Himmel noch. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.